Herzlich willkommen bei einer Runde Clash of Clans mit mir, dem Baba J. Und Leute, das ist jetzt heute das letzte Video, das ich für die nächste Zeit mit dem Handy aufnehme. Mein PC ist wieder angekommen, vor einem Tag, zwei so. Und jetzt kann ich den dann in den nächsten Tagen wieder, hoppla, wieder gemütlich einrichten. Und dann kann ich da auch ganz gediegen wieder am PC zocken und Videos aufnehmen und so, wie wir das kennen. Und darum habe ich gedacht, heute so zum Abschluss schauen wir doch da mal eine Runde Clash of Clans, oder? Ich habe da schon mal, ja, geil, ihr müsst jetzt da die ganze Zeit meine Hand sehen, weil ich mein Handy falsch um habe. Yay, cool. Okay, jedenfalls, genau. Ich habe da schon mal angefangen. Ich habe den auf Level 2, Level 3 aufgebracht sogar, das Rathaus. Okay, alles klar. Ja, halt einfach so, dass wir da schneller ein bisschen Zeug können einsammeln. Sehr gut. Jetzt haben wir das alles schon und da würde ich sagen, gehen wir doch da auch gerade mal schnell einen Kampf machen. Und zwar gehen wir da rein und so. Suchen wir uns mal einen Gegner. Was haben wir da? Steht da, wie viel? Ah, ja. Okay, nehme ich den mal ein bisschen runter. Ja, aber das lohnt sich für mich nicht. Auch nicht wirklich, aber ja, drauf geschissen, machen wir einfach. Obwohl, nein, weißt du was? So. Kampf beenden nämlich. So, okay. Ja, aber der ist da auch im Weg. Dann. Der ist überall im Weg. Dann setzen wir das mal. Egal, komm, ich lande meine Facecam mal dort oben und dann gehen wir jetzt da halt mal einen Einzelspielerkampf machen. Ganz einfach, weil mir das andere viel zu wenig Kohle bringt. Das lohnt sich halt nicht. So, okay. Gut, jetzt müssen wir schauen. Ich muss nur das da oben plätten, da würde ich sagen, ich gehe gerade da rum. Und zwar schicken wir die da los. Da, so. So. Gut. Das dürfte eigentlich lange, oder? Jo. Und dann schicken wir da noch ein paar an. So. Gut. Easy. Easy going. Schön, schön. So, wie viel gibt das eigentlich? Das gibt dann wenigstens so 5000 vor allem. Und jetzt können wir da einfach zuschauen, wie die das alles abmähen. Und ich habe nicht mal all meine Einheiten gebraucht. Sehr gechillt, sehr gechillt. So, und eben, ihr seht, ich bin da noch komplett am Anfang. Das ist alles noch gar nichts. So, das kommt dann alles, wenn ich ein bisschen länger im Spiel bin. Wieder, jetzt haben wir da auch nur die scheiß Anfangsmauern und so. Was haben wir da? Ah, ja, genau, der Minenwerfer. That's right, I do remember. So, dann verbessern kann ich da noch nicht. Da aber. Machen wir mal. Gerade beenden und nochmal verbessern. So, okay. Das braucht eine Stunde, bis es fertig ist, weil die 19 gebe ich jetzt erstmal nicht aus. Brauchen wir auch gerade noch nicht. Neue Truppen machen. Ausbilden und zwar, was machen die? Steht nichts drüber, oder was? Ja, geiler Scheiß. Ja. Okay. Machen wir mal ein paar von denen. Ah, ne, ich bin ja blöd. Da steht ja, was es ist. Ein Kobold, Level 1. Bevorzugtes Ziel, Ressource, Schaden mal 2, okay. Schadensart, Einzelziel, Wohnraum 1, Geschwindigkeit 32. Diese lästigen kleinen Kreaturen haben nur Augen für eine Sache: Beute. Sie sind schneller als eine Sprungfalle und ihre Gier nach Ressourcen ist unersättlich. Alles klar, tönt doch eigentlich noch gut. Ja, nehmen wir gerade noch mal ein paar von denen mit. So. Und dann der Rest, würde ich sagen, machen wir wieder ein paar von denen da. Okay. Dann müssen wir jetzt noch mal kurz den da noch machen. So, und dann können wir da Angriff und Einzelspieler und Angriffe und dann schauen wir mal, was die da so anrichten, die Kobolde. Aber zuerst mal schauen, wie gehe ich da rein. Oh, es hat überall gleich viel Dings. Okay. Ja, gut. Dann würde ich sagen, ich gehe da vorne durch, oder? Schnellste Weg so. Dann nehmen wir die da und so. Gut. So. Und so. Da hauen wir jetzt einfach mal alle von denen raus und dann schauen wir noch, was die da so machen. Und es sollte das eigentlich gut kommen, oder? Ja, da wird schön alles plättet. Es bräuchte noch ein paar, die ein bisschen mehr auf die Kanone und so hustlen. Ja, okay, gewonnen. Schön, schön. Nach Hause. Und da würde ich sagen, nehmen wir wieder alles an. Da habe ich auch wieder irgendetwas freigeschaltet, irgendeine Herausforderung. Aber ich komme keine Belohnung über. Easy. Jetzt mach das mal weg. Scheiße. Das Spiel will mich einfach verarschen, Mann. Ah, ich brauche größeres Goldlager. Alles klar. Das kann man nicht vergrößern, okay. Dann, den da kann man aber. Hoppala. Den da kann man machen. Und dann. Ups. Ja, eh, wieso nicht? Alles verschieben, oder? So. Erstens mal einsammeln, zweitens verbessern, ja, bla bla bla. So, da tun wir auch noch mal schnell beenden gerade. Und was haben wir da? Wir sind alle. Ah nein, das ist Level 4. Dann hauen wir die auch noch gerade auf Level 4 rauf. So. Und der da auch noch mal schnell einsammeln, verbessern. Tipptopp. Okay. Easy, easy. Dann, als Nächstes nochmal da kurz einsammeln, das Zeug. Und genau, dann muss ich wieder Truppen machen. Ausbilden. Und zwar nehmen wir so 25 von denen und der Rest Bogenschützen. Okay. Weg damit. Dann. Jetzt muss ich schauen, dass ich da wieder kann upgraden, das Zeug. Bruder, wie lange braucht der Scheiß, Mann? Ah, überspringen und dann Kanone ist da auf Level 2, die ist noch auf 1. So, okay. Komm. Ja, tipptopp. Dann haben wir wieder irgendetwas bekommen und das Mal gibt es Belohnung. Elixier, das ist sehr gut, kann man brauchen. Und zwar, was kann man da auf? Das kostet 25.000, so viel komme ich gerade. Ich kann wieder mal nicht richtig reden, so viel komme ich gerade gar nicht über. Aber, Leute, ich würde sagen, ich mache jetzt da nochmal einen Kampf. So, für das geben wir da nochmal all mein Cash da ein bisschen weg, oder? So. Und jetzt gehen wir da nochmal so einen Fight machen. Und dann wäre es das für das heutige Video auch schon wieder gewesen. Ganz ein gemütliches Video. Jawohl. Und ab nächster Woche wird wieder richtig durchgehustelt, Leute. Dann gibt's wieder PC Hustle Time. Okay, das sieht interessant aus. Ich würde sagen, ich gehe da rum. Oder zuerst den da weg. Ja, zuerst den. So. So. Alles klar. Die hauen wir da alle raus. Und dann Bogenschützen auch noch gerade. Gut. Zwei haben wir noch. So, wunderbar. Jetzt können wir da schön zuschauen, wie die wieder alles für mich plättet und der ganze Scheiß einsammelt. Geil. Easy, easy going. Okay, das ist jetzt gerade nicht so gut. Okay, super. Jetzt haben sie angefangen, sich ein bisschen auf Kanonen zu konzentrieren. Und da hinten gibt es noch die restlichen. Wow! Wow, Brudi! Alter! Okay. Tschü, nicht gut. Da hat's Bomben verteilt, Mann. Tschü. Easy. Und der letzte, das dürfte jetzt das Moment gehen wieder. Aber hey, immerhin, wir bringen es an, alles einzusammeln. Perfekt. Nice one. Sieg. Nach Hause. Und wir sind komplett aufgefüllt. Geiler Scheiß. So. Das kann man auch upgraden. Dann kann man die da upgraden. So. So. Come on. Verbessern. So. Verbessern. Easy, easy. Und dann hauen wir gerade nochmal raus, weil die huere Elixierlager, die sind schon wichtig, Mann. Aber da würde ich sagen, ich sammle noch alles ein und das wär's für den Moment. Der braucht dann auch 25.000. Was ist das Szenario ändern? Aha. Okay, interessant. Ja gut. So. Ja Leute, dann würde ich sagen, wäre es das für heute. Danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, es ist euch nicht allzu langweilig gewesen. Und wir hören uns nächste Woche wieder. Peace!